Und dann haben wir uns halbe verdient, wenn wir's gewinnen. Genau, und dann poste ich es auf YouTube. Amandak, halt. Also, habe die Ehre beim Schlitzungsquad. Seien Sie gegrüßt. So, Jungs, Rasur. Pumpgun is am Stissel. Go, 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 go. Links, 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 ja, links, links. Ersten hab ich. Wow, wow, wow. Zweiten hab ich. Aber linke Seite vom Ding, von der. Okay, ich bin down. Hab die WNC. Ich hab Knife, von hinten, von hinten, von hinten, von hinten. So, Franz. Shit. Hast du diesen Keks geschenkt? Er steht vor mir, ich, puff, er is am Arsch. Ich spiel jetzt mal die Ding, die DVB2, weil. Ja, wart, ich spawn und sterb. Das fuckt mich so an. Haben wir vorhin auch schon am Anfang gehabt und dann haben wir gut waren. Jo, Alter, das ist der Mama, das ist mein Vater, der liegt mir schön. Warte. Fuck, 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 fuck. So. Ach, come on, Alter. Sikermanakü. Wo? Ganz an der Seite. Was mir, der Typ, der fuckt mich so ab, dieser Simo Ail. Ich hab grad meine verfickte Maus. So, jetzt haben wir am Anfang ein bisschen schlecht gemacht. Scheiß Drecks Lorena 17, Alter. Was, wahrscheinlich Lorena und ist 17. Das find ich spannend. Der werd dir den Arsch aufreißen. Hallo. Jetzt, was? Okay, wir liegen vor. Und da wollen wir auch bleiben. Marco? Was ist denn mit unserem Team? Das suckt voll. Los. Oh, nice. Wir müssen in das scheiß Gebäude kommen, ja. Bin drin. Mahlzeit. Hab den links. Oh fuck, rechts oben und rechts an der Treppe. Bei den Autos, den oben übernehm ich. Bei den Autos. Den oben aber nicht so weit, um den an der Treppe zu holen. Okay, bin down. Hinter uns. Beim Auto, bei den Autos. Ja. Na, ich will nichts machen. Oh nein, kann nicht. Wir müssen wieder mehr zusammengehen, Alter. Wieder zu dritt winziger. Vinci, jetzt weißt du fast auch normale Waffen, also was ist normale Waffe, Alter? Shotgun ist eine normale Waffe. Ja, so Mitteldistanzwaffen oder so ein Scheiß. Ich weiß ja, Granaten. Ja, die ist so. Ich brauch jetzt den einen oder anderen Lebenspunkt. Ja, dann lauf halt wieder mal weg. Schaut aus wie ein Franzose. Ich bin down. Bei der Mülltonne. Ich will da rein, da rein, wo der Typ grad gestanden ist. Marco, ich bin dort, kannst du mich holen? Wo, ja. Müsste dort einer sein, schätz. Ich glaub nicht. Medic. Und auf 12 Uhr oder auf, oben auf der Brücke, oben auf der Brücke, oben auf der Brücke. Fuck, lieg neben dir, lieg neben dir. Ja, ich bin hinter dir. Ja, ich kann nichts machen, wenn die ganze Zeit auf mich schießen. Ah, Mann, okay. Sickteil Laun, Alter. Ich kann's mal mit einer anderen Waffe probieren, aber wenn ich sack, dann switch ich wieder auf Shotgun. Ich hab drei, vier, Alter. Alter, siehst du, wo die alle sind? Da, wo ich eigentlich rein mit der Shotgun. Und dann können wir da wieder den Gang abcampen. Lass da oben auf die Brücke gehen, das ist echt gut. Was ist denn das für Bug da, Alter? Okay, Marco, drop mal Medibag. Ich hol's mir dann. Links. Bin grad in übel dem Loch gespawnt. Boah, da haben wir 1000 Gegner um mich. Und du hast es überlebt? Ja. Nicht schlecht. Aber ziemlich glücklich. Und es waren brunzdumme Gegner. Ja, die Gegner haben jetzt grad. Also jeder Normale hätt mich da gekillt, aber. Es gibt vielleicht ein oder zwei Gegner, die gut sind. Die ficken mir eigentlich die ganze Zeit, aber der Rest ist, ja. Okay, das waren zwei. Warte, Vinzi. Willst du mich jetzt echt holen? Warte. Ich nehme die Verfolgung auf. Okay, bin down. So, Leute, wir müssen wieder together. Ich bin hinter dir. Together we are strong. Oh fuck. Ups, das war der falsche. Lad noch. Alter, Marco, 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 Marco. Gib dir Feuerschutz, ich geb dir, fuck, ich muss nachladen. Was? Oh, Granaten ist raus, ich muss gleich nochmal nachladen. Ja, lad nach. Ich lad ständig. Hinter uns, Eingang, Eingang. Wow. Wo denn? Hab ihn, hab ihn, hab ihn, hab ihn. Lass mal irgendwie weggehen da. Ja, das ist echt eine gefährliche Sache da. Aus der steht's auf das Arsch-Einlauf-Zeugs da. Na, danke. Das wird gut. Raketen! Oh Gott, ich bin. Hol, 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 Marco. Da ist einer, da ist einer. Jetzt kannst du mich holen. Oh fuck, geh in Deckung, da in den Gang. Medikit liegt. Muni liegt. Ich deck die Tür. Hinter uns, hinter uns, hinter uns. Läuft er weg? Na, der kommt, jetzt der schmeißt eine Granate. Hä? Wow, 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 wow. Oh, er ist nicht draufgegangen. Nicht, oder schon? Nicht. Du Das ist für keine gute Idee, was wir da betreiben. So, wir sind alle in einer Ecke. Das ist schön. Die horzen uns aber auch ganz schön, Alter. Frechen Füchse, ich bin down. Gut, Chinesen, warte, eins. Okay. Eins. Okay. Das ist so ein scheiß Feuergefecht, Alter. Ich hab mir die unpräziseste Waffe geholt, die es gibt. Nur drauf, so, mir wird es zu bunt. Ja, gehen wir mal woanders hin, oder? Ammo ist gedroppt, nehmt euch, was ihr braucht. Ja, ich hab's. Du hast noch Raketenwerfer dabei. Aber wir könnten echt mal woanders hin. Laufen wir außen rum, kommt's mir mit. Ja. Ihr habt eh Distanzwaffen, oder? Da ist ja schon einer, der erste. Merci. Achtung, da ist noch einer. Nein, ich war am Nachladen. Wann kommt um die Ecke? Da ist er, jetzt, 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 jetzt. Oh, nice. Schön, schön, schön. Unten ist auch noch einer. Rett's mich, rett's mich. Ich muss nachladen, ich muss nachladen, ich muss unbedingt nachladen. Kruzifix, ich bin tot, Marco, schnell, schnell. Wo, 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 wo? Links oben, links oben. Granaten ist raus. Wow, wow, wow. Holt's neich, ich Suppression Fire. Komm zurück, komm zurück. Zurück, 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 zurück hinter den Kisten. Alter. Alle nachladen, alle aufmunitionieren. Beschuss auf 12 Uhr Straße beim Auto. Suppression Fire ist da. Rechts hab ich, rechts hab ich noch einen Half. Aber nein, komm. Beschuss, Beschuss auf den Dächern, links, rechts. Wo denn? Hey, hinter dir, jetzt schlachtet sie ab. Ihr könnt zwar mit Q markieren, gell? Hinter dem Auto. Brich dir das Nasenbein. Gib ihm Kackschelle. Ich bin down, ich lieg hinter euch. Achso, du bist tot. So, ich glaub schon. Ja, ja. Okay, bleiben wir unten, weil wenn jetzt gleich noch. Bin tot, bin tot, bin tot. Glaub ich, hol dich nicht, weil du bist so Arschloch. Hallo? Was? Für den Kommunismus. Für die. Die haben immer noch unten. Habt ihr keine gescheiten Waffen? Ja, gehen wir mal hinten rum vielleicht, oder? Das war vorher schon der Plan. Okay, dann gehen wir wieder retour. Also direkt hinten rum. Das andere hinten rum, meine ich. Achtung! Also, brauchen wir gar nicht. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Linke Seiten, linke Seiten. Da kommt er gleich. Da ist er. Hopp. Oh, ich bin tot. Ich geb euch Feuerschutz, ich sieh ihn. Schön, schön, schön. Der ist immer noch da. Ich bin drauf, also. Hab ich die nicht, ich bin auf deiner Leiche mit dem Defi gestorben. Ihr könnt's nicht bei mir spawnen, oder? Nein. Bin aber gleich da. Ich hab's nicht weit. Ich brauch jetzt eigentlich ziemlich dringend. Was? Warum spawnt der genau vor mir? Heilige Scheiße, ich kann nicht springen. Ich bin schon wieder in dem dreckigen Gang und komm nicht raus, gebt's mal Feuerschutz. Ich komm zu dir. Feuerschutz, Feuerschutz, komm her, komm her. Los, los, los. Wow, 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 bin down. MK. Hab die. Ja, ja, so. Fuck. Frag is out! Nein, das war meine, sorry. Bin down. Wo bist du, Minzi, oder soll ich? Hol mich. Der wurde vom Teammate geholt. Ah, ich hab's gesehen. Geh in Deckung, Minzi. Ja, ich hab nicht weggekommen. Ich nehm jetzt mal LMG, dann kann ich euch länger Feuerschutz geben. Also, ihr braucht 200 Schuss oder 100 Schuss? 200. Sind wir optimistisch. Sind wir optimistisch. MG4 ist raus. Gibt's gar nichts zum Überlegen. Ja, 200 oder 400, also 100 oder 200. Squad, ich brauch Unterstützung. Hat eigentlich schon jemand geschrieben, ob kaputt ist? Ja, nicht, dann saufen zu dritt. Auf den glorreichen Sieg. Der Ari hat früher bestimmt auch gesoffen wie ein Loch. Sag etwas, Vinci. Oh. Ja, du musst einfach. Ah, Vinci. Ja, weißt schon, ihr wart übelst weit weg, ich kämpf die ganze Zeit und wenn ich stirb, kommen sie auf einmal dahergerannt. Ja, weil ich sieh, dass du gestorben bist. Weil wir Sunny sind. Wir holen die immer, egal, auch wenn wir drauf gingen. Oh. Scheiße, deswegen wart scheiß mal Spawner und. Deswegen warte ich mal ein paar Background-Informationen. Okay, okay, kriegt jetzt so viel Background-Informationen, wie ich euch liefern kann. Also links hinten, da ist ein Gegner, du bist gerade an ihm vorbeigelaufen, er ist down. Ja, ich hab gerade Ich nehme jetzt dein Zeug, dann reanimiere ich mich. Ich geh, nehm da dein Zeug wieder weg und hoffe, dass der Basti bald kommt. Bin da. Links hinten, links hinten, links hinten, auf die ganzen. Ja. Ah, okay. Basti, warte, warte, lass mich Leben gainen und dann. Ich muss nachladen. Das ist ein Sniper, geh mal andere Richtung an der Seite. Ja. Okay. Da ist gerade Raketenflug. So, rechts ist Gegner. Rechts hab ich. Genau. Alter, stirb doch! Gib mir mein Leben. Hinten rechts. Ja, ich muss erst einmal aufheilen. Links hinten, Ecken, ich geh in rechts. Bin tot, zwei im Laden. Einer ist beim Aufzug, einer ist beim Aufzug. Okay, warte, warte, warte. Links. Ah. Hab ich, aber. Ja. Bitte. Tu mir Zeug wieder her. Da kommt einer. Fuck. Der hat Shotgun, gell? Ja, was? Hol ihn da, hol ihn da, hol ihn da, hol ihn da. Nein! Jetzt lädt er nach, er lädt nach, oder? Du lädst immer noch nach. Tja. Habe die Ehre, Marco. Einer. Hey, da kommen wir rein. Wo fahren wir hin? Ist auch online. Schau, ob du ducken kannst. Na. Das geht nicht. Schade. Das war nämlich mal nei gewesen, dass der Aufzug ist. Ja, der hat jetzt mal. Da ist der Klemmer bei der Tür nicht rausgehen wird. Gegner von links. Ich hab eigentlich keine Lust, da lang zu bleiben. Gehen wir rechts rum, da ein Gegner. Das, ja. Zwei, zwei, zwei Kontakte. Granaten. Hinter uns, hinter uns. Ich bin down. Hol mich. Ja. Merci. Basti, rechts, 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 irgendwo. Der ist down. Achso, ist er schon weg? Geh mal links durch die Tür. Nein, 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 da ist der Claymore. Oder? Ist die nicht mehr da? Warte. Die ist weg. Ja, die ist weg. Ja, wenn nicht, warst du durchgelaufen und wir hätten die reanimiert oder so. Ganz klassisch halt. Aber Leute, die holen wir jetzt von hinten, Leidels. Marco, los. Passt. Da ist der Claymore! Vinci, dreh dich um, dreh dich um. Kill ihn, kill ihn, kill ihn. Ja, komm, komm, kill ihn. Nein, ich werd von beiden Seiten beschossen. Shit. Na. Scheiße. Bin von links und von rechts penetriert worden, das mag ich gar nicht. Okay, Sniper da hinten, gehen wir jetzt. Aber schaut gut aus, dad ich sagen, da. Dad ich aa sagen. Ich dad sagen, solang der Felix net schreibt, zocke mer weiter, oder? Ja, dad ich aa sagen. Lass mer gscheit bammeln. Feind! Auf 12 Uhr, ich bin down. Warte, Vinzi. Granate. Der Gegner is aa down. Eins, zwei, drei, ja. Okay. Unten links, oben rechts. Unten links hab ich. Oben rechts auf der Rolltreppen is er. Granaten. Boom. Is der noch da? Der is immer noch da, der is immer noch da. Ja, war wohl da. Schön, Basti, schön, Basti. Marco, Marco, Marco. Der is elendig weit weg. Merci. Gegner auf 12 Uhr. Bin tot, Basti, Basti, schnell, schnell. Kann ich die holen? Ja, schnell, schnell. Das war der falsche. Ja, ich weiß schon. Granaten, Granaten! Aber ich kann net so gut zielen mit dem Defi-Dis. Wie? Das war ein Care-Paket, oder wie? Für die immer. Nimm aber net meine Orangen. Lass dir die Nüsse da. Ah, cool, bin tot. Ich geb dir Feuerschutz. Hab dich. Oh, das ist die Straße schon. Unten links, unten links im Durchbruch, unten links im Durchbruch. Okay. Ich hab die, Marco, eins, zwei. Da. Ich schau unten. Er kommt gleich wieder links im Durchbruch. Granaten is raus. Der kommt gleich hoch. Ich hör den irgendwo. Ah, da is er. Da is er. Er kommt. Er is da. Ja, so ein Headshot kassiert, Alter, das glaubst du gar net. Achtung, DMR-Schütze. Bin tot, Marco. Ich weiß, wo er is, Marco. Hab dich, das tolles Leben, Basti. Der DMR-Schütze is da hinten, seht ihr, wo ich hischieß? Ja. Da hinten is er. Is mir klar. Ah, ich hab ihn. Da is nur einer, gell? Da, wo ich hischieß. Ich muss nochladen. Bin tot, bin tot. Basti? Der ist hinter der Statue, hinter der Statue. Ganz hinten. Den haben wir noch Drive-by mitgenommen. Bin tot, Marco. Ich bin gleich lag. Hol ihn, hol ihn, hol ihn. Hab ich, hab ich. Lad nach, gib Feuerschutz. Hab nachgeladen. Rechts, rechts, rechts unten, rechts unten. Rechts unten. Oh, Granaten. Bin down. Ich glaub, ich lieg unten, ich weiß nicht, ob ich. Ich hab dich, ich hab dich, ich hab dich, ich hab dich. Komm zurück, komm zurück, komm zurück, komm zurück. Granaten is raus, links unten. Achtung, der ist da hinten, der hinten. Boah. Ich bin down. Das war, ja, ich. Ihr könnt's mich nimmer holen, oder? Na. Na. Ja, wurscht. Hauptsache, du kriegst extra Strafsekunden, wenn du so lang gelebt hast. Geh mal auf die andere Seite, dann kann uns der mit der Ding nochmal natzen. Boah, boah. Ich weiß nicht mehr. Oh, die kommen, die kommen auf, die kommen auf. Ich komm zu euch, ich komm zu euch. Ich bin tot, bin tot, bin tot. Rolltreppe, Rolltreppe 2. Soll ich die holen? Ja, schnell. Nein, ja, nein, ja. Jetzt, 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 jetzt. Ich kann da nicht drüber springen, ihr müsst mich eigentlich reinlassen, wenn's geht. Ich komm zu euch, aber ich schau, wo ich steh. Schon von der rechten Seite, also hinter euch, da bei der Treppen. Oder? Nein, das. Ich seh die Rolltreppen, Marco, okay? Ich bin down. Marco ist down. Komm, hol den. Bei Marco ist bloß. Okay, Marco ist schon verletzt worden. Passt. Bin oben. Okay. Rolltreppe, Rolltreppe. Haben gesehen. Achtung, hinten rechts beim Container, zwischen die zwei Container. Marco? Ja, komme. Boah. Wo hat sie's? Da drüben halt. Auf der anderen Seite. Hauptsache, Hauptsache ich hab. Alter, ich glaub, ich bin seit 5 Minuten oder so nimmer gestorben, also. Ich bin vorhin kurz mal gestorben, leider. Vorsicht, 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 12 Uhr. Warte, da kommt der Nächste. Warte, ich leg mich hier und dann hol ich mich. Da kommt einer hoch, gell? Unten rechts, unten rechts, unten rechts. Achtung, Raketen! Bin tot, bin tot, bin tot. Vinzi. Ich bin auch tot, ich bin. Oh, Marco. Fuck, ich bin tot. Der ist noch da, gell? Ich bin tot. Schade. Ich auch. Shit. Der hat uns geholt. Nicht schlecht. Nicht schlecht. Da war mal einer, der mehr kann aus dem PC einschalten. Der Klassiker, Alter. Fuck. Ich hab's verkackt. Ich bin down. Ah, merci. Warum bewegt man sich so langsam, wenn man geretzt worden ist? Das fuckt mich ab, ne? Ich bin down. Ah, ich bin down. Ja, da, wo wir immer gestanden sind, ist einer. Sorry, ja. Warte. Liegt bei der Treppe, wenn's ist. Ja, freilich. Gut. Ah, ich bin schon wieder da, du kannst mich nicht holen, gell? Soll ich vor das Leben? Ja. Schön. Alter, M23 LVG. Shit. Du wirst gleich geretzt, warte. Achtung, bei der Rolltreppe ist einer. Bin down. Bin weg. Shit. Ja, Felix fährt jetzt aus und fährt gleich los, also geht's für die AMG perfekt. Down. Officer down. Okay, Leidels. Marco, ich hab ein schönes Wunder geschenkt dabei. Das wäre. Siehst dann schon, wenn es. Da kommt man nicht drüber, das fuckt voll ab. Pumpgun oder halt? Nein. Scheiße. Warte. Komm. Links, links, linke Seite. Los, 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 los. Hauptsache, dieses Glas ist zerbrochen. Basti, wo bist du? Tot. Da hinten, Hans. Da oben kommt einer. Er kommt, er ist direkt vor uns. Ja, der hat nur 50 Leben, den hab ich schon so gekillt, aber der hat AFK. Er hat mir einen Headshot gegeben. Scheiß auf das Einsatzschild. XM25 muss jetzt her und dann wird richtig penetriert. Marco, okay. Machen wir wieder. Gern wieder. So. Wir brauchen Unterstützung, Scharfschütze. Ich bin beim Basti. Okay, los zu Marco. Oh, oh, oh. Heul leise, Chantal. Bin der. Oh, ich bin der. Oh, er ist down. Oh. Er ist down. Ah, ich bin weg. XM25 Airburst hat penetriert. Achtung, da hinten. Bin down. Hab ihn. Basti liegt neben dir. Runter und dann rechts ist ein Gegner. Hab dich. Boah, Sniper. Boah. Da geht's voll ab, Mann. Ja, laufen wir weg, oder? Granaten. Oh. Nein! Nein! Franzl, nicht du schon wieder. Ah, ich weiß, wo der war. Fuck, ja, ich bin hier. Scheiße. Ja, ich komm nicht, da können wir uns nicht hinhocken, das können wir nicht bringen. Das ist, ich bin down. Der steht da noch. Gib ihm, gib ihm Kelle, Alter! Ja, ich hab Pistolen gehabt, sonst nix. Hättest Muni braucht, oder was? Na, aber ich hab nochladen müssen. So. Mei 35, 16, das kann man schon wissen. Was ist denn los, Alter? Die haben alle beim Spawn. Ah, ja. Ich glaub, das war Jesus. Jungs, ich hab den Jesus getroffen. Der hat alles. Ah, nice. Wollte ich schon öfters mal sagen. Ah, Siktelane, was machst du da? Schaut ganz schön unscheinbar aus, der hässliche Typ. Der hässliche. Marok AMK. Aber das hat skaliert, Alter. Achtung, jetzt sind noch drei. Passt, aus. Ey, wir haben auf zwei Tickets verloren, Leidels, was ist los?